Willkommen zu der 25. Folge von Let's Play Together Minecraft. Letztes Mal haben wir gerade unsere drei ersten Diamanten gefunden. Sind es drei gewesen? Ja, drei. Ah, Dort gut. irgendwo unter dem Bedrock. Ja, für die Folge haben wir eigentlich nichts Spezielles geplant. Ich gehe gerade mal schnell Monster fallen, Wow! anschauen. Warte schnell. Was, wo? Ah, nein, ich komme erst Wir haben zu schon dem wieder einen Slime Ball. Und warum sieht das da so aus? Ah, hast du das gemacht letztes Mal? Ja. Dass man kann aussen rumlaufen, dass man sicher alles aufsammelt. Wir haben irgendwie einen Slime-Spawner in unserer Monsterfall. Das ist verdammt geil. Ja, wegen zwei Slimes musst du jetzt nicht ausrasten. Ja, ich Aber meine nur, ich meine, es sind, weißt du, wie viele Zombies? Aber schau, ich habe noch etwas, glaub, viel Geileres als ein Slime. Was? Als ich da hinten, da abgebaut habe, schau mal ganz genau hin. Ohne Scheiß jetzt. Hey, weißt du, wie glücklich das war? Schon wieder einer. Langsam könnte man meinen, wir cheaten das hier oder so. Yay. Da hat's Oh. nochmal einen. Nochmal einen. Nochmal einen? Nein. Oh, ich hätte ja noch eine Fackel gehabt zum Einbauen. Ich grabe jetzt da noch mal ein bisschen aussen rum, vielleicht hat's noch mehr. Obwohl, eigentlich sind sie immer nebeneinander, oder? Ja, nein, ich glaube, es hat keine mehr. Okay, sonst hat man wirklich sehr, sehr Glück. Es muss noch einer haben. Aber vorher, als ich da ein bisschen rumgekommen bin, habe ich gesehen, dass wir da hinten einen Dingblock vergessen haben. Wow, habe ich eigentlich keine Schaufel dabei? Nein. Ah ja, wir sind ja letztes Mal die ganze Zeit gestorben. Ah, ja. Ich glaube, wir müssen neues Equip machen. Gehen wir mal rauf. Ja. Der Lift. Ja. Da Hat es hat's schon wieder etwas in der Falle? Ja, es geht jetzt zum Teil hinten runter. Ja, das ist gut. Ja, den Zombie lade ich jetzt mal. Ja, ich glaube. Oh, weißt du, was habe ich gerade gemerkt? Was? Ich habe immer noch das Misas Texture Pack drin. Ja, nicht so schlimm. Ich game aber auch normalerweise die ganze Zeit mit dem, darum habe ich es jetzt nicht gemerkt. Weißt du, das könnte man auch mal wieder machen. Da das ganze Zeugs abbauen. Spinne! Hä, die kommt da nicht rein. Sie ist zu fett. Mal schauen, wie es da oben Ah, das ist aussieht. jetzt Ah, ist unnötig. gerade Nacht gekommen, gehen wir gerade als erstes schlafen. Warte, ich baue zuerst. Schau, da ist ein ganze Schneegolem, Zeugs ich glaube, wieder im Ding rein. Wo im? Im Haus? Ja. Also oben. Einfach hängt er ein bisschen. Gell? Ja, oben Ja. drinnen haben wir ja schon immer einen gehabt. Aber der ist jetzt schon durch die Tür reingekommen. Haben wir noch irgendwo so einen Hole? So, jetzt Oh. ist wieder draussen. So, Wo bist du genau? ich bin im Gewächshaus. Ah ja, Das voll. haben wir schon mega lange nicht mehr abgebaut. Wir könnten eine Kuhfarm oder so machen. Das ist noch gar nicht gewachsen. Ah, gell, eine Tierfarm könnten wir machen. Dum, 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 dum. So, Mal schauen, ob ich es überlebe. Ich da aussen sind gerade Spinnen. Du, wir haben einen Tunnel, das weißt. Ich weiss aber, ich möchte ein bisschen XP-Bonus. Wir haben eh noch keinen Zaubertisch. Obwohl, Stimmt. wir könnten uns jetzt eigentlich einen machen. Ups. Hast du jetzt die Hoe mitgenommen? Hm? Oder kommst du überhaupt da rein? Ich? Nein, ich komme nicht rein. Und ich habe sie auch nicht dabei. Ah, Am Anfang muss ich sie halt selber holen. Am Anfang steigt das Level so schnell. Wenn du den Ender Dragon besiegt hast, dann steigt es schnell. Ah, ich weiß nicht, wenn wir das wirklich im Let's Play machen. Ich weiß nicht, ob wir das schaffen. Ich glaube im Fall nicht. Also jetzt nicht wegen dem Besiegen. Besiegen ist nicht so schwierig, aber das zu finden. Ja, das schon. Vielleicht mal offscreen. Schreibt mal in die Kommentare, ob wir vielleicht mal offscreen sollten bis zum Enderportal gehen. Und nachher einfach aufnehmen und ab dort. Aber das überlassen wir euch. Weil manchmal kann es ja ganz nah sein und manchmal kann es meilenweit weg sein. Netherrack. Rotten Flesh. Wir haben eine schöne Ordnung da. Ich weiß. Was wollen wir jetzt machen? Aha, ja, stimmt. Ich bin immer noch im Gewächshaus. Und ich jetzt auch. Und ein Skeletti Betty. Skeletti Betty. Aber ich habe kein Leben mehr. Welches Level bist du eigentlich? Zwei jetzt. Ich bin genau noch nicht. Ich bin 11 gsi. 11? Ja, und nachher habe ich alles verloren, wenn ich gestorben bin. Ich bin, glaube ich, in der letzten Folge schon Nummer 2 gewesen oder so. In der ersten Folge bin ich 11 gsi. Ich bin kaputt gestorben. Aber ist eigentlich So, das wäre wieder nicht abgepflanzt. Nebel drin. Haben wir mal einen Spawner gefunden? Ah ja, voll. Wir haben mal einen Spawner gefunden. Ja. Der Skelett-Spawner dort. Der hat drei Parts Ah ja, so lang. stimmt. Ich Wir mache haben das auch gerade schon alles zu ziemlich viele Brot. Ah, was wollen wir machen? Ah, da. Das sollte noch rein. Und dann, wo sind die So. Filter? Die sind da drin. Haben wir das noch irgendwo? Ich gehe jetzt mit drei Pfeil und Bogen einen Creeper lecken. Und ihr Ah. wisst ja, ich bin in dem sehr gut. Was, mit drei Pfeil? Und einem Aber ich habe Bogen? keinen Creeper mehr. Ja, Markus, okay, wir haben ich tue den jetzt wir haben, glaub, gar fallen keinen Pfeil mehr, lassen. oder? Ich habe letztes Jahr alle verloren. Oh, vielleicht sollte ich das nicht mit so wenig Essen machen. Ich habe im Fall auch noch drei Pfeile sonst. Ja, nein, ich bräuchte sowieso zuerst mal etwas zu essen. Ey, wir haben im Fall jetzt ein gleiches ganzes Stack Gunpowder. Wirklich? Ja, Voll drunten haben wir sicher auch noch drin. da unten. Da unten in der Kiste. Ich tu mal da noch das Eisen schmelzen. Haben wir kein Brot mehr? Doch, ich habe grad 24 in der Hand. Kannst du mir zwei, drei geben? Nein, kann ich nicht. Wo bist du überhaupt? Ich bin unten drin. Wo bist du? Aha, ganz unten. Ja, zwei, drei habe ich Zeit. So überisse ich mich ja noch. Oh. Das wäre ja tragisch. Am Schluss siehst du aus wie so ein Slime. So. Boing, boing, boing. Also irgendwie habe ich jetzt grad so einfach voll nichts mehr. Ich nehme mal die Sticks und... Nein, ich will so zwei, vier Sticks. Wir haben genau noch 5. Ich will 4. Ja, dann macht er 4. Ich mache mir jetzt Haben wir einen noch Schaufel. Holz? Ja, Holz haben wir in dieser Kiste. Ja, weißt du, ich mache gerade ein paar Sticks. Sticks kann man immer brauchen. Ich mache mir jetzt mal ein Schwert und eine Schaufel aus Eisen. Und was könnte man noch brauchen? Ein Pfeilbogen habe ich auch keinen mehr. Haben wir das noch? Ich könnte echt Diamanten noch in die Kiste tun. Wenn wir jetzt mal eben ein Ding machen, eine Kuhfarm oder so. Ja, könnten wir. Wo etwa? Aber schon unterirdisch, gell? Unterirdisch? Ja. Ja, doch, wäre wahrscheinlich schlauer. Aber haben wir Fans? Ja, haben wir. Wo? Ich habe 48. Ah, ja, ich weiß nicht, ob's langt. Dann wir's da, ich tue da mal so grob etwa. Ich habe keine Spitzhacke mehr. Nö, was mache ich da? So. So. Speedy ganz falsch. Ich habe noch ein Fence Gate gemacht. Ich habe auch schon eins. Aha, ja, sag doch das. Wenn Ja, wir's grad kannst du da sagen. so. Ja, Da genau. ich hätte es da gesagt. Da Ich kann habe man eine Idee. tun das Fence Gate rein. Wir machen es so. Juhu, wieder Steinhacken. Warte schnell, warte schnell, warte schnell. Jetzt 2 hindern. Ja, willst du nur eins hindern? Aha, ja, dann können wir den Eingang einfach grad da in dem Fall machen. Du dein Gate auch hin. Der Wir müssen uns noch Ist überlegen, eigentlich was wir jetzt denn mit Musik den drin? Diamanten machen. Nein, Musik habe ich keine. Ich würde sagen, ein Zaubertisch. Ja, aber für das brauchen wir, soviel ich weiß, Obsidian. Ah, ja, voll. Ja, das können wir einmal holen. Weißt du was? Ich hol mal noch Fackeln. Ich habe eine. Ja, eine. Das längert weit, oder? Wieso nicht? Ja, das langt. Wie gross soll die werden? Die müsste eigentlich schon 3 hoch werden, würde ich sagen. Ja, ich denke schon. Also Ah, 3 mindestens, da wenn kann nicht 4. Da können, ja, wie viel höher können wir es nicht? Schau, da ist schon Gras. Wo ist Gras? Da siehst du. Aha, da ist noch unser Pilz. Ups. Hast du eine Schaufel? Ja, habe ich. Es hat im Kannst Fall du sie mir noch schnell eine geben? Steinschaufel Ist doch egal. in der Kiste. Ah. Ja, sonst müssen wir halt oben dran. Also zuerst müssen wir ja sowieso mal noch ein Dings haben, wo wir reinkommen, oder? Also wo wir können Tiere reinrühren, sozusagen. Und der Boden müsste noch aus Gras sein dann. Voll. Oh. Was? Oh. Das. Hä. Weißt du, was habe ich gerade gemerkt? Woher ist jetzt der Sound ist gekommen? extrem wenig. Aber jetzt haben wir auch den Ton vom Creeper gehört. Wahrscheinlich im Fall nicht. Im Fall bei mir war er verdammt leise gewesen. Ja, ich hatte den Sound irgendwie auf 6% gehabt. Da hat's grad noch easy. Aber wie ist jetzt der gekommen? Es ist ein Tag. Die gehen ja am Tag nicht weg. Aber die sind doch am Tag auch nicht aggro. Ich weiss Ja, im Fall du gar musst ja nicht. zuerst das Gras mal runterwachsen lassen, oder? Ja, schon klar. So. Ist sie Wenn wir es überhaupt... nur so gross machen. Ja, gell, es ist jetzt irgendwie gerade ein bisschen klein. Für Kühe vor allem. Also, Wenn wir ihr wisst Kühe? Ja, ich würd schon sagen, die droppen am meisten. Ja, okay, von Hühnern bekommt man genau Eier und vielleicht Federn und so. Und Kühe bekommst du meistens so 2 Fleisch. Haben wir irgendwo schon Erde drin da? Ja, genau. Ist es jetzt am Abwachsen? Ja, gut. So. Es ist jetzt zwar aber irgendwie mega klein, nicht? Dann müssen wir noch ein bisschen breiter machen, komm. Wie viel? 2. Auf beiden Seiten. Ja, sicher. Vielleicht könnte man das auch noch ein bisschen Kinder. Ja, dann müssen wir aber jetzt zuerst das Gras wachsen. Ja, machen wir das. Wie weit ist das Gras schon gewachsen? Schau's halt schnell, es Ja, ist ja fast. grad hinter dir. Fast runter. Ups. Hast du noch Dirt? Mhm. Ah, fein. Ich geh nochmal runter zu Fallen schauen. Hast du jetzt da die Fackel wieder weggemacht? Ich hab keine Fackel weggemacht. Also nicht absichtlich. Ich hab auch keine mehr. Nein. Da oben ist ja gerade Oh, unser Gewächshaus. Ja, wir haben das Deck Gunpowder sicher. Wieso? Wie viel ist es? In dem Ding habe ich jetzt gerade 13 Gunpowder gesammelt. Ich mach schon mal das Dach wieder richtig. Einigermaßen. Das mit dem Gras könnte jetzt aber noch ein bisschen lang gehen. Ich fange da gleich schon mal an weitergraben. Eine hast du im Fall noch nicht gepflanzt, gell? Was gepflanzt? Eins im Gewächshaus? Gewächshaus. Ja, muss ich halt noch. Wenn wir es auch noch 2 weiter hinterher machen da. 2? Ja, machen wir 2. Schau auch schauen, dass du das Gras nicht kaputt machst da. Das, was wir noch brauchen. Nur das Dirt kaputt machen. Meine Spitzhacke ist jetzt dann gerade kaputt. Meine im Fall auch. Oh, da müssen wir zusammen, zusammen, Fusion, Fusion, Das Fusion. bringt gar nichts. Ist mir Nachher egal. hast du einfach gar keine mehr, weißt du? Ja, es sind beide leer. Es gibt zusammen fast leere. Aber eigentlich ist das voll die Verarschung. Du machst nachher sozusagen aus 6 Eisen machst du nachher nur noch 3 Eisen. Egal. Also. Das braucht man nicht mehr, das braucht man nicht mehr, das braucht man nicht mehr, das braucht man nicht mehr. Obwohl, das hätten wir jetzt noch gebraucht. Ich gehe mir eine neue Spitzhacke machen. Okay. Oder ich mach grad 2, 3. Nein, 2 länger schon mal. Aha, ja. Ja, wir brauchen immer wieder mal. Ja, stimmt, du tust sie nachher in die Werkzeugkiste rein. Ich will das noch so. Hey, da unten hat's ja schon Gras gegeben. Wo ist denn das jetzt runtergekommen? Egal. Das ist schon mal gut, dann wächst es da schon mal. Soll ich dir auch eine runterbringen? Ja, doch. Ich kann sie dann eh gerade im Inventar brauchen. Obwohl, wir sind da, glaub ich, jetzt grad fertig mit Graben. Was gibt's noch? Ah, weißt du, was ist mir gerade aufgefallen? Nein. Wir müssen noch einen Eingang lassen, wo wir nachher Tiere reinlassen können, ohne dass sie gerade sterben. Stimmt. So. Ja, das müsste gehen. Okay. Ja, wenn's dort schon Gras hat, brauchen wir das da auch nicht mehr. Vermut mal nicht. Das ist mein Schwert. Ah, die ist ja schon voll. Ich vermute, du hast ein Schwert, oder? Ja, ich habe mir vorher gerade eins gemacht. Okay, dann ist gut. Ich habe ein bisschen Nachschub gemacht. Da habe ich auch noch Cobble. Das Eisen kann ich auch noch gerade wieder in den Ofen tun, den ich jetzt da gefunden habe. Brauchst du jetzt eine Spitzhacke? Ja. Nein, noch nicht. Also Ja, jetzt sonst dann nimm gleich. sie dir selber raus. Flint. Das Eisen wieder rein. Stick. Fences wieder rein. Oh, es hat keinen Platz mehr. Ja. Ich tue die Schneeball verwandeln. Schneeball? Haben wir viel? Fast 4 Stacks. Mehr als So. 4 Stacks sogar. Ich weiß nicht. Ich habe grad gar nicht auf die Zeit geschaut. Dumm. Oh, wir haben das Look, Trampolin, look, look, ja. look, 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 look. Wo bist du? Boing. Ich bin auf dem Trampolin. Ah. Müsstest du mich sehen, ich komme, weißt du, wie hoch, hey? So mindestens ein Block, hey. Wetten wir, ich schaff's höher gumpen als du? Hey. Ich kann auch höher gumpen, willst du sehen? Ja. Ah, oh, oh, grosses Kino. Oder so. Wow. Oh. Siehst du, ich hab gesagt, es geht. Ah, voll, es funktioniert. Komm mal, komm mal. Was, muss ich jetzt da stehen? Tja. Es zieht mir sogar ein Leben. Nein! Okay, ich glaub, machen wir die Folge mal fertig. Also. In dem Fall. Tschüss. Tschüss.